Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch. Heute wieder mal mit dieser ominösen Loot Chest Box, wo ich keine Ahnung habe, was drinnen ist. Und ich muss jetzt zu meiner Schande gestehen, dass die schon relativ lange bei mir wartet, aufgenommen zu werden. Aber jetzt sind wir ja da und dran und jetzt würde ich sagen, starten wir gleich ins Vergnügen und machen das Pack auf. So, bekomme noch das Schnitzel. Und ich bin super gespannt, was es gibt. Wow, okay. Hier wieder das coole Heftchen, das die ganze Sache erklärt etc. Jetzt wollte ich aber nicht zu hart reinschauen. Da habe ich schon mal einen Pummel-Einhornkleber. Ein Einhornkleber. Geil. Dann. Was ist denn das? Ein Marvel Mission Trading Card Game. Also das ist ein Game, also auch wahrscheinlich so Sammelkarten, wo man dann irgendwie, also wo man dann gegeneinander spielen kann. Ich tue das mal auf. Also noch nie gesehen, keine Ahnung, was das soll sein. Also Marvel kenne ich natürlich, aber einfach. Also hat sogar eine Anleitung. Geil. Gut, es hat eine Anleitung. Die lassen wir jetzt heute sein. War Machines Baton, Civil War, Captain America, irgendetwas mit Power und excuse, Power und so weiter und so fort. Dann haben wir hier den Heinz, der Henne Kruger, der Dum Dum Dugan, Gabe Jones, James Montgomery Falsworth, dann der Bucky Barnes und irgendetwas, was glitzert. Geil, es glitzert. Es glitzert und hat Hörner. So, Spielkarten. Oh mein. So geil. Nein, sorry. Das ist ein Guardians of the Galaxy. The fuck, Badtuch. Hey, da wird Stefan mega Freude haben, weil er ist mega Guardians of the Galaxy Fan. Ey, was ist jetzt gerade los? Oh! Ich habe zu viel geredet. Schaut euch das mal an, so ein Badtuch und noch ein grosses. Das schenke ich dem Stefan. Dann kommt er dann mit mir in die Badi. So cool. Hallo Gru. Hey, so geil. Ah, oh, das heisst, Groot heisst er. Hey, nein, so cool. Das ist jetzt wirklich mal richtig. Das ist ja, glaube ich, etwas vom Coolsten, was jemals in so einer Box drin war. Weiter geht's. Das ist ein Trinkglas von The Pirates of the Caribbean. Ich finde Johnny Depp echt so geil. Wie der allgemein spielt, aber dort spielt er richtig gut. So. Sorry, ich muss schnell etwas trinken. So. Ein Glas von den Pirates of the Caribbean. Es ist einfach so, ja, es ist einfach ein Trinkglas mit so einem Totenschädel drauf. Jetzt nicht mega krass verarbeitet, aber cool, weil es ist ein halb Liter Glas, schau schon, oder 3 Deziliter Glas. Einfach ein grosses Glas und das kann man im Sommer gut brauchen, weil man muss im Sommer viel trinken, liebe Leute. Nicht nur Bier, sondern auch Wasser. Oh nein, geil! Ah, endlich mal ein T-Shirt, wo ich rauskomme. Oh, endlich ein T-Shirt, das ich wirklich würde. Also ja, auch schon T-Shirts kann ich wieder rauskommen, aber das sieht nach Nintendo aus. Tada! Love it! So geil mit dem Bowser drauf. Hure cool. Also das werde ich definitiv anlegen, because I love Nintendo. Oh, geil! Das finde ich cool. Oh, das ist, hey, so eine coole Box. Das ist im Fall wirklich die beste bis jetzt. Dann Alien Eggs. Bubblegum. Den nehme ich am Schluss. Und dann kann ich einfach nicht mehr reden. The fuck ist das? Ist das ein Küssi? Hey, ist das ein Küssi? Oder ein Velositz? Nein, ist das ein Küssi? Das sich auch jetzt so ein bisschen aufbläst. Assassin's Creed Küssi. Tada! Oh, und ich wüsste auch, wem das mega würde gefallen. Nämlich Carmen würde das mega gefallen. Die ist mega Assassin's Creed Fan. Liebe Carmen, das wartet bei uns daheim auf dich. Wenn du wieder mal zu einem Bier kommen willst, dann gebe ich dir das mit. Weil du bist so eine Gute und du bist so Fan von dem. Und das ist sicher noch nicht. Das Das ist für dich. Und dann haben wir noch, ah cool, WC-Lektüre, Computerspiele. Habe ich wirklich früher auch noch, oh mein Gott, gibt es noch CDs? Es gibt noch CDs. Ja, aber ich habe mal das CD-Laufwerk, jetzt ohne Scheiß. Nice. Die habe ich früher wirklich mega viel gekauft, die Spiele, für meine Brüder auch, so in den Ferien etc. etc. Das ist immer super auf dem WC. Toll, ganz, ich sage euch jetzt einfach etwas. Das ist wirklich eine der besten Boxen, die ich, nein, es ist die beste Box, die ich je bekommen habe von Lootchest. Lootchest, weiter so, weiter so. Und jetzt probiere ich noch das Alien Egg. Sieht aber schon richtig giftig grün und grusig aus. Bäh, und weich. Oh, sauer. Fein. Ich liebe sauer. Jetzt kann ich aber nicht mehr reden. Natürlich super. Aber wir sind am Ende von dieser Box. Ich hoffe, euch hat das, Entschuldigung, ich hoffe, euch hat das gefallen. Und dann gebt mir doch einen Daumen gegen oben. Followt mich. Das würde mich mega freuen. Und bis gleich. Tschüss.